Herzlich willkommen zu meinem Kanal. Heute das Thema Autokauf. Was kann ich richtig, was kann ich falsch machen? Wie gehe ich vor? Was kann ich überhaupt denn alles so tun? Ich möchte mit euch meine Erfahrung teilen und euch auf den sichersten Weg zu bringen, ein Auto richtig zu kaufen. Los geht's! Ich würde meine Kategorie in zwei unterschiedliche Punkte unterteilen. Einmal der Punkt, ich habe selbst die Erfahrung, ich kann das gut einschätzen, ich weiß, um was es geht. Und einmal in die Kategorie, ich bin ein Neuling, ich weiß nicht, wie ich da vorgehen soll, ich brauche da Tipps und Tricks, eventuell muss ich mir auch was zukaufen, eine bestimmte Dienstleistung und so weiter und so fort. Und da möchte ich euch diesbezüglich nach bestem Wissen und Gewissen beraten. Ihr könntet euch mehrere Erfahrungen hinzuziehen. Es gibt die erste Möglichkeit, ihr holt jemanden, den ihr kennt, der sich mit Fahrzeugen auskennt, der das Auto durchschauen kann, der das Fahrzeug ordentlich bewerten kann und euch eine Aussage geben kann. Punkt 2, ihr macht das in einer Werkstatt. Ihr fahrt zu einer Werkstatt, ihr müsst das vorher am besten terminlich organisieren, dass ihr an dem Tag in die Werkstatt fahrt und dort eine Durchsicht plant oder quasi so ein, sag ich mal, Gebrauchtwagencheck durchführt. Also die Werkstatt macht das auch bestimmt, wenn ihr da einen Termin ausmacht, und die schaut euch das professionell durch. Es gibt noch eine dritte Möglichkeit, ihr macht das beim TÜV. Ihr macht einen Termin aus und könnt da dementsprechend einen Termin ausmachen für einen Gebrauchtwagen-Zustandscheck oder sowas. Es ist klar, dass sowohl der Mann oder die Frau, die mitgeht und das Auto bewertet, als auch die Werkstatt oder der TÜV etwas Geld dafür verlangt. Es variiert je nach Aufwand und ich sag mal, es ist es auf jeden Fall wert, wenn ihr ein Fahrzeug für mehrere tausend Euro kauft oder 10.000 Euro kauft, weil ihr seid dann einfach auf der sicheren Seite und habt dann wirklich eine professionelle Meinung dazu. Was ich noch anhängen muss, was ganz wichtig ist, also meines Erachtens nach, lasst auch bei diesen Checks den Fehlerspeicher nicht nur von der Motorsteuerung auslesen, sondern von allen Systemen, also einen kompletten Ausdruck von den gesamten Fehlerspeichern. Praktisch ist natürlich, wenn ihr dann die Probefahrt durchführt und danach irgendwelche Fehler auftauchen, heißt es schon mal, dass die Fehler nicht instant löschbar sind, sondern relativ schnell wiederkommen. Es ist auch wahrscheinlich so, dass die meisten die Fehler, ich sag mal, wenn Fehler vorhanden sind, versuchen zu löschen und sagen, okay, wenn man da großartig nicht fährt oder vielleicht fällt das nicht auf. Aber bei so einer Fahrt kommen so die meisten schwerwiegenden Fehler kommen da hervor. Und deswegen bitte den Fehlerspeicher mal komplett auslesen lassen. Kommen wir mal zu einem Irrglauben, der immer wieder vorkommt und den ich aber berichtigen muss. Was ich schon ganz oft gehört habe, wäre, das Fahrzeug hat ja TÜV, also ist es technisch in einem perfekten oder guten Zustand. Das stimmt nicht. Oder zum Teil. Also es gibt einen bestimmten Bereich, den der TÜV-Prüfer nicht überprüft. Und das wäre zum Beispiel die Lackierung, also wie ist der Lackzustand. Er überprüft nicht den Innenraum, wie ist der Innenraum vom Zustand. Gibt es da irgendwelche Beschädigungen? Funktioniert da wirklich auch alles? Jetzt beispielsweise, wenn jetzt irgendein Griff beschädigt wäre oder irgendwelche Verkleidungen da irgendwie lose sein, dann interessiert es den TÜV eigentlich nicht und er wird das nicht bemängeln. So, genauso wie der Zustand des Motors. Also ich sag mal so, wenn ihr da noch irgendwie hinfahrt, ja, und das Auto hat die letzten 100.000 Kilometer keinen Ölwechsel gesehen, es wurde nie irgendein Service durchgeführt oder gewartet, das interessiert den TÜV-Prüfer nicht. Er macht die Hauptuntersuchung, er schreibt sich alles auf. Klar, wenn der Motor ölfeucht ist, wird er auch was dazu sagen. Aber im Großen und Ganzen sagt er, du, das Auto ist reingefahren, das hat einen Bremsenprüfstand in meinen Toleranzen verlassen und super, also fertig. So, genauso wie das Scheckheft. Das Scheckheft interessiert den TÜV-Prüfer nicht. Der TÜV-Prüfer schaut dort nicht rein und sagt, okay, das ist legitim, das sieht alles toll aus, wie der reingeschrieben hat er da Blümchen, hat er da Kätzchen-Sticker reingemacht, das interessiert ihn nicht. So, das heißt, wenn ihr da ohne Checkheft vorfährt, dann ist es unrelevant. Also das heißt, klar, es ist der technische Zustand, es gibt bestimmte Sachen, die sind im Ermessen des TÜV-Prüfers. Der eine ist etwas strenger, der andere ist etwas lockerer, aber im Großen und Ganzen verlasst euch nicht auf den TÜV, denn das ist oft eine Aussage, das Fahrzeug hat frisch TÜV, das ist im technisch optimalen Zustand.
ja, schwammig. Der nächste Tipp ist mit dem Verkauf von dem Auto. Wenn ihr so einen Vertrag vor euch liegen habt und oder quasi schon im Gespräch raushört, dass der Verkäufer sich aus der Haftung drücken möchte oder sich da irgendwie rauswinden möchte, indem er sagt, ja, das ist ein Privatverkauf oder im Auftrag oder keine Garantie, keine Gewährleistung, sonst irgendwas. Ja, es gibt da so die witzigsten Sachen, in denen sich da jemand rausreden kann. Jemand, der als Gewerbetreibender einer Privatperson ein Fahrzeug verkauft, der ist dazu verpflichtet, ein Jahr Gewährleistung auf gebrauchte Fahrzeuge oder Gegenstände, Ersatzteile zu geben. Das ist so und da kommt man nicht raus. Das ist sonst eine arglistige Täuschung laut des Gesetzgebers. So, und wenn ihr da schon solche Sachen hört, werdet hellhörig und passt auf, geht das nicht so ganz leicht an. Da wird da wohl wahrscheinlich irgendwas nicht ganz in Ordnung sein. Was meiner Meinung nach natürlich auch ein wichtiger Aspekt ist, ist das Auftreten, der erste Eindruck vom Auto. Wie steht es da? Wurde vorbereitet? Wie ist der Verkäufer? Ist er nett? Ist er vielleicht nicht so nett? Ist er im Stress? Oder wie geht das Ganze durch? Ja, wie läuft das ab? Ist es euch passend? Ist es euch nicht passend? Ja, das macht natürlich auch viel aus, genauso wie die Probefahrt selbst. Wichtig ist, ihr solltet immer eine Probefahrt machen. Steigt in das Fahrzeug ein, fahrt mit dem Fahrzeug. Was empfindet ihr da? Es ist immer ein Gefühl da. Jedes Auto hat eine andere Fahrweise. Fühlt ihr euch wohl im Auto? Kommen da irgendwelche komischen Geräusche oder so, ja? Also auf jeden Fall. Und ich sag immer, meine Devise, es gibt keine dummen Fragen, es gibt nur dumme Antworten. Also von dem her ist das alles legitim. Und nochmal ein Tipp beim Autokauf, was relativ gut wirkt und sich auch dementsprechend bemerkbar macht, ist das Pokerface oder ich sag mal emotionslose Gesicht. Zeigt keine positiven Emotionen, also eher negative sind gewünscht, ja, damit ihr kein Interesse an dem Fahrzeug zeigt. Wenn ihr kein Interesse zeigt, dann heißt es, ihr habt vielleicht ein zweites Fahrzeug, das ihr besichtigen möchtet und der Verkäufer würde eher einlenken zu einer Verhandlung oder man sagt dazu auch feilschen. Ja, es bringt mehr Vorteile für euch, ja. Also versucht die Emotionen im Rahmen zu halten und wie gesagt, eher negative Sachen fragen und also nicht dementsprechend nur Negatives sind, sondern vielleicht noch ein bisschen negativ hinterfragen und emotionslos einfach so etwas sein. Also man muss halt ein bisschen schauspielern können. Des Weiteren würde ich euch empfehlen, im Vorhinein sich zu informieren. Das kann man ganz einfach über ein Portal, also es gibt genügend Automobilportale, wo ihr das Fahrzeug exakt genau eingeben könnt. Ihr gebt das Modell, das Baujahr, den groben Kilometerstand, die Hauptuntersuchung ein, die Ausstattung und so weiter und so fort. Ja? Und wenn ihr das eingegeben habt und sucht deutschlandweit nach dem Auto und ihr könnt das, ich sag mal so, umso genauer ihr das Fahrzeug definiert und eingrenzt, umso genauer kriegt ihr diese Preisspanne. Und wenn ihr in dieser Preisspanne liegt, von da bis da, also zwischen Minimum und Maximum, dann könnt ihr auch so einen Betrug, sage ich mal, oder einen überzogenen Preis eher sehen, wie wenn ihr blind einfach hinlauft und sagt, okay, ich weiß nicht, was das Auto wert ist, ach, der hat ja kein Checkheft, ach, der ist nicht gepflegt oder dies und das und tralala, oder der hat einen Unfall gehabt. Wenn das Fahrzeug einen Unfall hat, da gibt es noch was zu Bagatellschäden. Da wird immer wieder gesagt, ach, das ist ja nur ein kleiner Schaden, Bagatellschaden, aber da blende ich noch was ein. Es gibt eine bestimmte Rechtsordnung, was oder eine Definition, was ist ein Bagatellschaden, was ist kein Bagatellschaden. Und zum Schluss noch ein letzter Tipp von mir, lasst euch nicht hetzen. Das ist nämlich ganz wichtig, denn jemand, der hetzt, sei es im Arbeitsvertrag, sei es im Privatleben zu irgendwas hetzen, auch im Verkauf, ist da keine gute Absicht dahinter. Ja, wenn man euch schon androht, ja, wenn du das Auto nicht kaufst, dann ist das morgen weg. Es gibt 6 andere Interessenten. Habe ich schon selber erlebt, habe ein Auto angeschaut und dann habe ich eigentlich fair verhandelt, ja, weil das Fahrzeug von unten eine Beschädigung hatte. Dann habe ich verhandelt. Natürlich war der Verkäufer nicht zufrieden in dem Autohaus und hat gesagt, du, wenn du das für den Preis nicht kaufst, 6 andere warten immer noch. Ich muss sagen, ich habe das Fahrzeug
vor 4 Monaten angeschaut und das ist immer noch im Netz. Und wenn doch 6 Leute das Fahrzeug angeschaut haben oder kaufen wollen, dann ist es doch schon längst weg. Also auf sowas müsst ihr euch nicht einlassen. Lasst euch keinen Druck machen, schaut das Auto an und wenn ihr merkt, hey, pass auf, der will da irgendwie schnell verkaufen oder so, lasst die Finger weg. Gell? Also wahrscheinlich ist es entweder so ein wie sagt man dazu, so ein Showroom-Auto oder so ein nicht verkäufliches oder es gibt da nicht so viel Interesse. Genau, da müsst ihr auch hellhörig werden. Am besten, ihr nehmt jemanden zweites mit, der mit euch das Auto anschaut. Es ist immer besser, 4 Augen dabei zu haben, wie bloß 2. Vielleicht macht der Freund oder Freundin einen aufmerksam und sagt, du, pass auf, ist das normal oder weißt du noch, wir sollten vielleicht nicht so viele Emotionen zeigen und so weiter. Genau. Ich hoffe, das Ganze hat euch sehr viel gebracht. Ihr habt für den nächsten Kauf auf jeden Fall eine tolle Liste, die ihr abarbeiten könnt. Und ja, ich hoffe, dass meine Erfahrungen euch auf jeden Fall in irgendeiner Form weiterhelfen. Vielleicht hat der eine oder andere das auch nicht gewusst. Und ich möchte mich ja recht herzlich bedanken für das Ganze und bis zum nächsten Mal. Schaut euch meine weiteren Videos an, in denen ich euch viele andere Tipps geben kann.